So, ich habe jetzt Bock, ein PC-Bild zu machen. Mit einem ARM2-Mainboard mit 3 GB RAM und so einem ARM Japan 2X2 und eine 400 Watt FS4-Netzteile, sind eigentlich in Ordnung, und ja, ein 1600 GT. Gucken, wie es geht. In so einem komischen, schreppeligen Kackgehäuse. Ja. Ich habe mal Platz hier. Kann ich hier einmal rausgehen. Ja. Ja, ich kann noch raus. Boah. Ich pausiere kurz und dann ist das Mainboard eigentlich wahrscheinlich sogar schon hier drin. So. Mainboard ist jetzt drin. Als nächstes packe ich das Netz hier rein und dann verkabeln. Und als nächstes wird dann wahrscheinlich die Grafikkarte hier reingehen. Joa. Meld mich dann, wenn alles reingeschraubt sind. So, PC funktioniert soweit. Ich zeige euch schon was an. Eigentlich möchte ich jetzt gerne kurz Ubuntu starten, einfach mal zu gucken. Ja. Ja, läuft. Hier habe ich so eine Hüfte eingebaut, damit die warme Luft hier rauskommt. Ja. Normaler PC halt. Keine Ahnung. Internet oder so. Der macht auch schon was. Ja. Boah. Hier ist schon ein bisschen Rost. Aber das sollte normalerweise klappen. Die Laufwerk. Macht auch schon Geräusch. Hier ist einfach das Gehäuse. Ja. Ja, ich meine nicht, wenn das Ding jetzt endlich mal fertig ist. Der Motor ist soweit gestartet, es läuft. Ich habe nur später vor, den 250 GB Platz oder sowas noch reinzupacken. Den dann, keine Ahnung, Kleinanzeigen reinstellen. Keine Ahnung, weiß ich nicht. Ja, läuft. Auch günstiger PC kann ja zum Internet surfen. Wird schon gut klappen. Ciao.